Von den Bösen stehlen, eine Mission von Lester. Und schön haben ihr wieder eingeschaltet. Sali zusammen. Grüß Hallo Gott. Zusammen. Offen ab Rang 20. Haben wir die schon mal gemacht? Kommt mir sehr unbekannt vor. Der Schauplatz kenne ich aber. Der Schauplatz. Überraschen. Der Schauplatz ist so ein Hinterhof. Hey Kollegen, Ah, zum Glück. kennt ihr das Haus noch von meiner Real GTA-Episode? Nein. Ah, ja, jetzt, Ah, wo du tatsächlich, ja. Weißt du, das ist die, die eine Gitarre gespielt hat. Ja, genau. Nee, ist dir nicht mehr in den Sinn gekommen, hä? Aber wirklich 1:1. 1:1. Nachgebildet. One to Und? one, one to one. Ego-Perspektive funktioniert. Oh ja, Ego. Scheiße, ich habe es gar nicht eingeschaltet. Ja, genau. Ich sehe schön das Zebra neben mir. So geil, hä? Ah, und wie ihr seht, ist das eine historische Mission, weil es ist unsere erste Mission auf dem neuen GTA PS4. Yeah. Alles schärfer, alles Brand geiler. new. Aha. Der Tunnel gibt es übrigens auch in L.A., einfach so zum Sagen. Ja, Oh, Bist du da durchgefahren? nee, Bist ja. durchgefahren? Ja, genau. Aber kommst du nicht ganz da raus, wo du jetzt rauskommst, aber ja. Okay. Aber eigentlich Ja, kann ich. Wir müssen zusammenstauchen. Ja klar. Eigentlich habe ich genug Zeit, um das vorzulesen. Also, von den bösen Stellen. Was hältst du davon, Cops etwas abzunehmen? Ja. Kopf etwas abzunehmen. Was hältst du davon, Cops etwas abzunehmen? Ja? Ja, die essen nicht zu viel Donuts. Weißt du, Eben. wenn sie ein bisschen überdachen. Zu viel Donuts, ja. Wenn es ja falsch. dreckige Cops sind, richtig dreckige, richtig durch und durch dreckig, okay, gut. Absolut dreckig. Sie haben einem meiner Kontaktleute gerade ein Päckchen mit markierten Scheinen abgenommen, was uns Ärger einbringen könnte. Hol es zurück, bevor es das LSPD zu mir zurückverfolgen kann. Okay. Jetzt habe ich keinen Grund mehr, ich kann es nicht lesen, weil es unscharf ist. Jetzt ist es scharf. So, Aber was ich gemerkt habe, ich sollte ein bisschen an meine Betonungen achten. Ich tue es völlig falsch betonen. Oh. Ah. Oh. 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 Es wird eine heftige Mission, das ist Bulle. Das ist eine Bulle? Ich bin schon Level 3 mit der Bulle. Aha. Da kannst du richtig Bulle schlagen. Aber es, Warte, jetzt gibt's ah, das ist die, ja, Bullen genau. explodieren. Aber hey, Aber das sieht das letzte nicht geil aus mit der Ego-Perspektive? Ja, schon. Leck, ist das geil. Vor allem mit der Knarre, die ich da habe. Stimmt, es sollte ein bisschen mehr lecken. Hure viele Bullen. Ja. Aber eventuell müssen wir nicht. Ein gefundenes Fressen. Oh, und da kommen jetzt auch noch gerade. Oh, ich bin gleich tot. Oh. Jawohl! Auf wieder geht's. Ah, hinter uns sind 10. Oh no. Überall. Ah, überall. Sind wir auch auf der Brücke? Irgendetwas Oh. ist passiert. Ja. Bestanden. Bestanden! Hä, was? Was haben wir überhaupt müssen machen? Ja. Zerstören. Speed Mission. Ich guck mal, meint nicht zerstören ist zerstören. früher doch einmal schlecht gewesen. Ja, eben. Ja, aber gell? Gut. Ja, Okay, nicht meine schlecht. Freunde, die erste Mission war sehr verwirrend gewesen. Wir brauchen jetzt sicher ein Zeitchen, bis wir das Da verarbeiten. hängen wir nochmal eine an. Ja, hängen wir noch eine an. Ja. Okay, aber wir tun mal abklemmen da. Hä? Wir wünschen euch einen schönen Wiedersehen. Jawohl. Ui, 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 ui.